Weißt du was? Nie wieder Hubschrauber. Das sage ich jetzt einfach mal so. Was meinst du? Scheiße, da verwandelt sich auf einmal der Pilot. Da fliegt er uns so schön in Sicherheit und im nächsten Moment, naja, da hat er wohl versucht, uns zu fressen. Wieso habt ihr den nicht abgeknallt? Ja, und mit dem herzlich willkommen zu Left 4 Dead 2 mit dem Extus 19 und dem Runenkrieger. So, alle zusammen. Ja, und wie ihr gehört habt, unser Helikopterpilot ist zu einem Zombie geworden und wir sind wieder mal abgestürzt. Wie kann es auch anders sein? Das Mal sind wir im Level Sumpffieber, das heisst, ja, wir werden im Sumpfgebiet sein und mal schauen, schaffen wir es oder schaffen wir es nicht. Ja, ich hoffe, wir schaffen es. Wir schaffen es auf jeden Fall, Alter, das ist gar keine Frage. Pff, das war eine rhetorische Frage gewesen. Nein. Ich muss es ja ein bisschen spannend machen. Es kann ja sein, dass ich irgendwie blöd rumfeile und dir so ins Knie schiesse oder so. Oder? Ja, wie schon mal gesagt, du hast immer noch keinen Pfeilbogen. Bald, ich finde einen. Ich meine, ich muss Texturen umschreiben. Ummodellieren oder was auch immer, was da kannst. Man kann Charger! Oh, den habe ich gehabt. Nicht auf mich blinden. Hey, hey, hey. Das war mein Knie gewesen. Eher weniger. Ja, du. Ja, ich hätte gern eine andere Nahkampfwaffe. Andere Nahkampf. Bratpfanne! Die ist mir. Die ist mir. Okay. Spitter! Okay. Ich habe eine Bratpfanne. Sie tut immer so lässig, wenn man damit schlägt. Hast du mich gerade geschlagen? Nein. Die ist One-Hitter. Voll cool. Da hat's noch Brandmunition. Lass mir mein Package bitte liegen. Mit Brandmunition. Da war ein Zombie gewesen. Ja, ein Jockey, ein Jockey. Er hat mich verwünscht. Ich wollte ihn abschlagen, aber es ist leider nicht gegangen. Ich gehe mit der Pfanne reinprügeln. Es ist so daneben. Ich habe ein bisschen am Sound rumgemodelt. Mal schauen, vielleicht höre ich es das mal. Ganz leicht, so ein bisschen Country Music. Genial! Hey, da fetzt der Zombie, du. Da lässt der Zombie die Fetzen fliegen, hä? Und das Tanzbein schwingen. Ich lade nach. Da steckt richtig der Bär, da steckt der Zombie. Warte, ich mach noch rasch etwas. Huzzah! Ah, genau, jetzt müssen wir das Boot rufen, gell? Genau. Also komm, machen wir doch. Ich ruf's mal. Die Haare. Brandmunition ist schon etwas Schönes. Sehr schön. Alles. Das ist wie Fackeln. Oh. Genau, jetzt geht's immer raus. Voll mühsam. Hey, nein. Falscher Knopf, falscher Ich Knopf. habe wieder gehört, wo war er gewesen? Oben irgendwo war er gewesen. Hat irgendwie oben hergespuckt, keine Ahnung, hat voll rumgefehlt. Ich würde eigentlich gern, kommt da nicht eine richtig grosse Horde? Mal eben, ich bin auch die am Erwarten gewesen und irgendwie bin ich irritiert gewesen, dass es überall so Einzelne Oh. kommen. Ah. Okay. Es ist alles Mögliche nochmal und ich muss wieder mehr anfangen ansagen. Ich habe es jetzt voll nicht angesagt. Ein Charger. Und tschüss, Rochelle. Oh Mist. Ja, minus Shit. 1. Da waren es nur noch 3. Hä? Ja, so kann es gehen, Jetzt. gell? Nein, der blöd. Jockey. Ah. Dankeschön. Bitteschön. Nehmt das, Ich kann nicht Zombies. töten, ich kann nicht töten, ich habe nur mal abgeschlagen. Er ist vielleicht noch irgendwo. Yes, Bombe. Okay, das Boot ist da, ist noch nicht ganz offen. Offen, offen, Nein, los, nein, los, los. Hunter, Hunter, Hunter. Los, los, los. Ich kann nicht laufen. Ich kann nicht. Smoker. Nein. Das Pontonboot. Los. Ah, mysteriös. Das ist übel. Aber die Rochelle kommt ja wieder, oder? Ja, die kommt dann nachher mit drin mal einmal wieder. Eben, gell? Irgendwie. Jetzt hat sich Los, einer- los, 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 los. Oli? Nein. Ja, ich renne ja schon. Los, Gut. schlägt ab! So. Sehr schön. Ja, jetzt könnte noch mal eine Horde kommen von mir aus. Die könnte jetzt Siehst du, ins Wasser denen gehen. ist es jetzt ja schon wieder. Wir können sie da der Hütte ausholen. Hm? Bei denen hockt sie ja in der Hütte rein. Dort. Ah ja, voll. Ist sie rasch rübergeschwommen, hä? Ich denke es. Ist daheim gekommen und hat sich ein bisschen Angst bekommen. Ist sie eingesperrt? Ja, das Ja, sollte wahrscheinlich wir müssen sie jetzt symbolisch. holen. Hä? Ja, das sollte wahrscheinlich symbolisch dafür sein, dass wir eine andere Überlebende finden. Sie heisst einfach auch wieder Rochelle, per Zufall. Los, los, los! Worauf warten wir noch? Weiter! Oh, dort ist Ja, die Smoker. Ah, Smoker. Die verwechsel ich jedes Mal und ich glaube, das lerne ich auch wirklich nie. Das ist im Eifer des Gefechtes. Was ist denn das da? Ein Crackhead-Schläger oder so etwas? Ah, cool. Ist auch cool. So, los, los, los. Litano und Defi. Nein, ich habe ja noch Dings. Lade nach! Bist du ungefähr hinter mir? Nein, noch nicht ganz. Okay. Hast du immer noch deine Bratpfanne oder was hast du? Ja, ich habe Bratpfanne dabei. Bong! Yeah! Nein, liegen lassen. Voll das, Mann. Das kommt nicht gut. Das Ich sehe es schon kommen, ich kommt brenne gut. wieder. Nein, du musst nur nicht reinlaufen. Hey, was sind die anderen zwei? Ja. Jockey, irgendwo. Dort. Ich mal den Benzinkanister. Hau ab. Ja. Das ist so ein Penner. Der ist wieder auf mir. Ja, Da Angst. lohnt sich der Benzinkanister einfach nicht. Noch nicht. Ich höre einen Hunter. Ich weiss nicht, was ist heute los? Ja, ich weiß auch nicht. Die haben dich immer wieder gern. Das ist nicht nur. Oh! Sind wir da? Sind wir da? Nein! Ja, viel Spaß. Nein, nein, nein! Ich hab gedacht, das ist ein Tank. Du Blödes. Und ich hab jetzt alles im Entflammbaren weggerührt. Ja, wir Ist müssen so gerade da doof. durchlaufen. Ist so doof, ja. Ah, crap. Ich sollte mich mal noch heilen. Ich bin schon verdammt verwundert, dass es läuft. Hast du mich angeschossen? Hä? Ja, ich habe dich einmal angeschossen. Okay, Einmal, glaub nein, wir sind im falschen Ort. Und einmal, glaub noch geschlagen. Ja. Die Bratpfanne. Hast du das verdient, oder? Ja, ab und zu schon. Nein! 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 Weg damit! Hunter auf mir, jetzt geht. Oh! Ja, ist ihm gleich. Wo ist er? Ändern! Nein, er hat Da noch ist er, nicht. da ist er. Nein! Schon wieder auf mir, aber ich glaub's nicht. Ich habe den Benzinkanister. Nein. Ich habe den Benzinkanister. Ich habe den Benzinkanister. Ich habe den Benzinkanister. Dort ist schon richtig. Dort ist schon richtig. Dort Hey, ist schon ich seh's, ich brenne schon richtig. wieder. Schießen wir mal nicht auf. Jetzt wird's ernst. Unglaublich. Wie du das jedes Mal herbringst. Da, Türen zu, Ade. Oh. Nein, ein Schmoker. Wo hockt er? Ich weiß nicht, ich sehe gar nicht. Der ist irgendwo im Juhe rausgehockt. Im Dickicht. Im Juhe. Im Juhe. Los rein! Also Komm, die, die jetzt Rochelle, haben, komm. gefällt mir besser. Ist ein bisschen lauter. Hier, ihr stinkmäuligen Wichser! Ja, jetzt habt ihr geschafft. Dickbeuligen Wichser! Ja du, der erste Abschnitt ist ein bisschen harzig gegangen, hey. Habe ich das Gefühl gehabt, nicht? Ja. Vor allem für mich. Ja, für dich war es ein bisschen brennbar gewesen, hä? Ja, brennbar und ein bisschen, ja. Unser Kämpfer. Ich bin kein Nahkämpfer, ich weiss nicht, ich halte es nicht lange aus. Der Bratpfanne schwingende Exitus. Voll nicht, ey. Wir lieben den Uzi hebende Exitus. Weißt du, aber es sind schon ein bisschen Wichser, nicht? Sie möchten einfach zu, dass weitere Flüchtende gar nicht mehr durchkommen. Aha, ja, voll. Es ist so ein allgemeiner Kollektivfluchtweg. Geh weg, Mann. Lade nach! So, Genau. wollen wir Ja. go? Go. Oh, ich tot. Laufen wir besser übers Land her, als dort im Wasser rumkriechen. Das auf jeden Fall. Das ist voll mühsam, Sumpfgebiet. Molly! Aha. Ja, ich habe noch Bomben. Ich auch. Also, warte, ich rühre die Bombe weg. Achtung, vor dir. Ich nehme einen Molotow. Aha. Da war noch einer am Rumkriechen gewesen irgendwie. Bam! Perfekt bin ich gekommen. Nein, ich hätte es ein bisschen besser noch können sehen. Jetzt kommt ein Tank. Ich höre die Musik. Wirklich? Ich höre Ja. sie noch nicht. Ich sehe ihn aber. Ich sehe ihn auch. Nimm Das ist den Molly und perfekt. zünd ihn an. Oh, nein, nein, nein! Yes, ich kann anzünden. Und ich brenne ihn auch. Ja, sorry, das tut Und mir ich also sehe den leid. Tank nicht mehr. Oh. Hinter dem Baum. Hinter dem Baum. Nein, komm auf mich, nein, komm auf mich, ich kann nicht mehr richtig laufen. Wir haben ihn ja. Wir haben ihn. Okay, ich muss mich heilen. Schon wieder? Wieso muss ich mich schon wieder heilen? Ja, der Tank hätte ich geschlagen. Der nimmt ziemlich, Ja. Ziemlich? Ziemlich Leben weg. Ja. Motorsage, Molly. Ich nehme immer einen Molly für Tanks mit. What's that? Yeah. Du kannst mich nicht aufhalten. Ich glaube, wir müssen dort hinten, oder? Ja, ich glaube auch. Nein, jetzt hat er wieder einen Kanister. Das geht gar nicht. Ein Paddel, willst du ein Paddel? Wie in Dead Island. Kannst du mal üben. Nee. Ja, aber das wäre auch noch ein Spiel, hä? So ein bisschen Let's Playen. Es ist sicher cool. Oh. Jetzt schon wieder. Warte, nein, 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 nein. Ich erinnere mich. Da müssen wir durch die Türen durch, Mann. Da kommt Lärm. Ich platziere mal ganz genial den Dings und wir chillen jetzt dann auf dem Flügel raus. Was meinst du? Da hat's noch einen. Handeln Sie. Los, los, los. Also hinter uns und vor uns Feuer. Komm raus, komm raus, komm raus. Wo bist du? Ah, du bist schon vorne. Komm raus, komm raus. Bist du da, bist du da? Okay, hinten brennt's auch. Wir Ja, es brennen. brennt überall. Ja! Da ist eben richtig. Achtung, ich zünd bei dir unten an. Nein, nicht bei dir unten. Ja, Dort zünd ich noch an. Das hat mich schon recht Leben gekostet, weil alles brennt. Oh nein, ich habe alle Mollys weggerührt, das ist nicht gut. Jetzt haben wir für den Tank nichts mehr. Ich habe noch etwas gesehen. Yeah! Explosiv. Da! Wie hast du das gemacht? Okay, ich sehe gerade gar keinen. Dort, dort, dort. Gehen wir weiter, oder? Würde ich sagen. Ja, gell, ich ledere halt dort oben drüber. Zombies sind blöd. Yeah. Nein, du und deine blöden Kanister, du. Ja, was blöd, die sind voll genial. Jetzt habe ich bei dem Let's Play, glaub ich, schon zwei oder drei Mal gebrannt. Das ist gleich. Und ich höre die Witch. Ich höre sie brüllen. Yep. Und ich höre einen Hunter noch. Hey, ich bin wieder zurück, schau mal. Ich will Schmerzmedis nehmen. Ich nehme die Jetzt. Tabletten. Oh, wart, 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 bevor wir weitergehen. Der Part ist fertig. Wir Okay. wünschen euch alles, alles Gute. Bis zum nächsten Mal. Tschüss zusammen. Peace.